Setzen wir das Spiel fort und es geht weiter. Neue Mission Aliens stole my brain STEM Sander modester Sammlungen und Herausforderungen Oh, man kann da verschiedene Ah, das ist ein Ort freigeschaltet Das ist die nächste Mission Hier sind Orte freigeschaltet Ah, da wo wir schon waren In Rockwell zum Beispiel mit dem Vergnügungspark Und das ist die Farm Ah, okay, aber wir machen ja die nächste Mission Erkunde eine Region Und sammle furonische Drohnen ein Und schließe Boxforschungen ab, um DNS zu sammeln Ach, wir starten jetzt einfach mal Einfach loslegen Außerirdische haben meinen Hirnstamm gestohlen Heißt diese Mission Ich möchte, dass du alle Hirnstämme einsammelst Die die Signalübertragung unversehrt bestanden haben Und würdest du dir beim Einsammeln der überladenen Hirnstämme Bitte die Zeit nehmen und ein paar frische von lebenden Menschen extrahieren? Ja? Krypto Ich schalte dir die Lizenz für eine neue Waffe frei Die Analsonde Die ist noch intragbar für die effizientere Sammlung von Hirnstämme Okay, Analsonde Lass den Trigger los, wenn Sammle mit der multifunktionalen Analsonde Frisch extrahierte und freischwebende Hirnstämme aus sicherer Entfernung ein Aber nicht vergessen Nie ohne Lizenz einsetzen Bitte alle Bahnhinweise lesen Oh je Naja, es wird schon wieder schief gehen, ne? Oh, sieht ja nicht gut aus wieder Okay, das ist die Analsonde Okay Das große Alien-Entführungs-Klischee, ne? Hier Ah, okay Hm Ich geh Ein Du, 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 du Du, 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 du Was sollst du hier bitte? Ein Mutantenschwein Kleatoren aus dem Wälder Gute Arbeit, Krypto Du hast einen überladenen Hirnstamm eingesammelt Jetzt fehlen nur noch Äh Meide die EMPs Die feuern an den elektromagnetischen Puls, ab der deine Waffe lahmlegt Was? Kleine grüne Menschen Extra terrestrischer Oh man, ich bin Mit erhobenen Händen Ich bleib sofort stehen Ausgezeichnet Das wären dann erstmal alle frischen Hirnstämme, die ich brauche Gute Ausbeute Masiana Huuu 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 Du bist verhaftet Ja, ja Ja War doch wieder was Was ist das? Mann! Okay. Ich habe absolut keine Ahnung, was ich hier gerade mache. Awesome Wells hat ihr recht! Du stehst in der Schussbahn. Zur Seite, Bürger. Auf dem Boden liegt. Ich sage das nur einmal. Beleg dich! Ja, du kannst mich mal. Ich fühle dich ruhig. Halt. Oh! Kleine Grüne! Was ist hier los? Kommunisten! Oh, scheiße! Ja, jetzt kommt, jetzt entspannt euch doch mal. So. Du stehst im Schussfeld, aus dem Weg! So. Du hast dich mit den falschen Planeten angelegt. Ja, ja, ich weiß, die Erde ist nicht sehr freundlich. Was? Du stehst in der Schussbahn. Zur Seite, Bürger! Ach, du hast dich. Raus, zur Seite mit dir! Komm du nur her! Pass auf, wo du herst! Jumeda! Das war's auch meine. Bewegt dich! Bewegt dich! Zur Seite mit dir! Nein! Äh. Du stehst in der Schussbahn! Oh, aus der Schussbahn! Stopp, Furt! Stopp! Du sagst, das war ein, Bart. Aus der Schussbahn! Oh, ich weiß nicht, was ich machen muss. Oh, ich weiß nicht, was ich machen muss. Oh, da. Außerirdische in Wasserhund. Oh, Mann! Oh, Mann! Was ich... Hilf! Oh, Mann! Oh, Mann! Oh, Mann! Oh, Mann! Oh, Mann! Oh, Mann! Bleib sofort stehend! Und grütiger! Es ist ein Außerirdischer! Du stehst im Schussfeld aus dem Weg! Was? Was? Clowns! Ah, das ist... Da ist noch was! Ja, das hat Spaß gemacht! Mission erfolgreich! 100% sogar! Oh, sehr gut! Kleinwüchsiger Schütze schlägt wieder zu! 16 Tote bei erneutem Angriff des Verwachsenen... Des Verwachsenenmörders auf Clancy Street Wohnanlage! Eieiei! Was sind wir doch gemein und böse? Genau so muss es sein! ... oder etwas ein wenig Persönlicheres? Was kann man beim Raumschiff noch upgraden? Oh! Atom... Atomgeschwür... Erzeuger! Aha! Okay! Und bei uns... Was kann man da upgraden? Fluxozellen-Dynamo erhöht die Ladung der Zeppozellen-Batterie deutlich! Ja, das nehmen wir doch! Zack! Was haben wir hier noch? Mhm... Spürsensoren erhöht das Zeitfenster für erfolgreichen Sondeneinsatz! Ach komm, das nehmen wir auch! Ja! Das klingt doch gut! Yes! Zack!